Hallo Leute, ich bin jetzt beim Andreas Fassbender zu Hause. Wir sind ja jetzt seit kurzem zusammengezogen. Was heißt zusammengezogen? Ich bin jetzt erstmal vorübergehend bei ihm. Nee, ich bin bei ihm. Und er zeigt uns heute mal, wie das mit dem Kamin geht. Wie ich meinen Kamin sauber mache. Wie man den Kamin sauber macht. Guck mal, er hat Da muss das. doch mal ein Stück zurückgehen für sonst. Gucken Sie mal hin, er hat da so ein schönes Gerät, das nennt man ein Laubsaugergerät Oder Blasgerät. oder Blasgerät. Und er zeigt uns jetzt heute mal, wie das geht. Geh mal sichere Entfernung, jetzt geht es nämlich gleich ab und hat ziemlich hart. Das geht jetzt richtig ab, zeigt er Ihnen jetzt. Und? So, ab. Das war jetzt natürlich der volle Fake. Ich auf den Stecker getappt. So, kannst ruhig weiterlaufen lassen, ist kein Problem. Okay. Musst du umstellen. Lassen laufen, ja, weiß ich. So, und jetzt geht's voll ab. Achtung, läuft los. Staublunge. Oh, nun habe ich meinen Kamin sauber gemacht. Nun hat er Aber den, wieder neu grillen können. Lass ruhig nun hat er den Kamin sauber gemacht und Andreas ein hat, bisschen Asche mit drin. so, und Andreas Jetzt hat, warte, komm, film ruhig weiter. Ich blase gerade die Reste weg. Er hat dann zum Glück kein mechanisches Laufwerk mehr, wo der Staub reinkommen kann. Weil ich nur noch speichern kann. ja, und so sieht das dann aus, wenn er sauber ist. So, da kann man jetzt neue Kohle reintun und Ja, Dann komm, wieder- hol die neue Kohle gerade, tu die gerade rein. das kommt jetzt im nächsten Video. Das war jetzt erstmal das Video, wie ich einen Kamin hier sauber bekomme. Wie ich die alte Asche rausbekomme, ganz einfach.